Und damit herzlich willkommen auf einem großen Kanal und zurück zu Piazno G.U. Frediego. Five Nights at Freddy's oder so. Ne. Auf Polnisch. Greetings to Poland, to my polnisch friends outside the world. Jippie, jay, jay. Wir starten Nacht 4. Wir haben ja letztes Mal noch Nacht 3 überlebt. Yeah. Lauter Wandje. Und nach 4 hätten wir ja mal bitte hier einen klassischen Abgang. Oh je. Ja, gucken hier nicht. Surprise, surprise, what happened now? Ich muss sagen, ich habe irgendwas im Aussehen. Und ich finde, my polnisch friend is... I love him. Hallo, hallo? Hallo? Hallo, hallo? Hey, wow, dzień czwarty. Wiedziałem, że możesz to zrobić. Hej, posłuchaj. Mogę nie być w okolicy, żeby wysłać ci wiadomość jutro. To, to jest zła dla mnie. Jestem trochę zadowolony, że nagrywam te wiadomości dla siebie. Gdy miałem okazję. Hej, zrób mi przyjemność. Może czasami możesz zajrzeć do tych kosynów za sceną w backroomie. Spróbuję wytrzymać, dopóki ktoś mnie sprawdzi. Może nie będzie tak źle. Ja zawsze się zastanawiam, co jest w tych głowach. What? Wiesz. O nie. O nie. O nie. Do... Dobry. What? Donnie. Ich hör auf jeden Fall jemals zu me da. Alles ruhig noch. Los, alles ruhig. Das ist am Anfang mit dem Auge hat mich jetzt ein bisschen Energie gekostet. Ein bisschen viel Energie. Da muss ich jetzt wieder ein bisschen sparen, ne? Aber noch ist keiner da. Und so lange muss ich halt auf die Nase drücken, weil sonst wird's ja zu langweilig, ne? Ich hör keinen. Guck noch keiner. Nobody is coming. Ich trau mich nicht. Er ist noch da. Da hinten seht ihr ja den Schatten. Und Chica ist noch nicht da. Chica Baby. Muss auf die Energie achten. Chica. Aber Chica kommt. Du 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 du. Er steht ja noch hier. Kenners, kenners. Spiel macht mich ja schon verrückt, ne? Noch sind wir hier bei Solidarnoosch. So, sch. 61 Prozent. Ururururururururururururu. Uuuuuh. Alles noch ruhig. Jesus. Nein. Nein. Er steht nur hier. Er steht nur hier. Jetzt. Poor. Jetzt kommt er. ich werde verrückt mit dem spiel ich muss mich so konzentrieren oder auf das auf die schritte hören da kriegst du ja voll die krise er ist ja noch hier where are you woher kack die wandern doble Ich erwarte nix. Scheiße. Ich drehe hier echt am Rad. Wo ist Chica? Oh Leute, sie macht mich verrückt. Es war 5 Uhr, Leute. Und er war nirgends zu sehen. Er war nirgends zu sehen. Ich reg mich nicht auf, nein. Ich will mich heute nicht aufregen. Warum sollte ich auch, oder? Und wieso ruft er da nicht nochmal an? Scheiße, die wandern! Es war 5 Uhr. Und dieser abgeranzte... Bonnie hat uns ins Nirwana geschickt. Auf gut Deutsch gesagt. Und das gibt Rache. Ich muss ja jetzt hier mal... Ich weiß es nicht. Auf immer mal auf die Kameras kacken hier, ne? Böses Spiel. Böses Spiel. Schade, dass man hier mit diesem ganzen Monitor nichts machen kann. Da fehlt noch eher wie so ein Jack. Ich höre noch keinen. Darum können wir hier auch ganz gemütlich noch warten. Aufs Christkind. Weil nachher hinten raus fehlt es dann die Energie. Da muss ich dann, denke ich mal, ab 4 Uhr mehr mit Licht arbeiten. Aber dann habe ich wieder das Problem, dass die Lichtschalter auf einmal nicht mehr gehen. Und dann bin ich wieder angekackt, ne? Dann stehst du wieder dumm da. Vor den Leuten da draußen. Äh, ich bin eine Hohlbirne. Aber es ist ja ruhig. Ich höre keinen. Also kommt doch keiner. Ob ich doch. Das heißt, ich kann mir mal ein bisschen... Ah! Ah, ich sitze auch nicht wieder so komisch. Heute... Diese Kackwurst schon wieder! Man hört die nicht. I don't hear... Ich... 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 Und jetzt... Jetzt werde ich sauer. Was ich eigentlich sagen wollte... Nein, es ist jetzt 0.15 Uhr. Also heißt es, wir haben Montag. Wie war denn euer Wochenende? Habt ihr ein schönes Wochenende gehabt? I hope so. Ich... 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 Böse, böse, böse... Das gefällt mir nicht. Ich... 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 Ich bin bescheid! Maa�나! Maddeaattie! Wiig! Wickel, wickel. Macht er. What? Er ist weg. What? What? Er ist wieder weg. Und er kommt ja auf der linken Seite. Where is he? Die Nacht können wir nicht überleben, Leute. Keine Chance. Wenn Foxy unterwegs ist. What the hell? Ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Warum? Und jetzt. Ich werde sauer. Scheiße. Ich hätte ja beim ersten Versuch nicht drauf gehen dürfen. Das sah alles so gut aus. Und warum kommt jetzt immer dieser blöde Foxy? Der darf doch gar nicht kommen. Wenn er jetzt nochmal kommt, dann werde ich tierisch sauer. Das kann ich euch verraten hier. Vielleicht war's das auch schon mit dem letzten Part. Mal schauen. Wir haben ja immerhin drei Nächte überlebt. Ist ein guter Schnitt. Oder? Vielleicht. Vielleicht. Vielleicht aber auch nicht. Hihi. Kack die Wandern hier. Ja. Nein. Mama freut sich halt bei der Tür zu. Hey Leute. Jetzt will ich das Spiel aber richtig in die Scheiße rein. Das ist nicht fair. Oder? Last try for today. I do want you. Jetzt kackt mich das Spiel gleich an hier. Kack dich zu und stinkt eine Runde. Immer feste drauf auf den alten Mann. Jawohl. Ich hab's ja verdient anscheinend. Sowas gemeines hier aber auch. Was kann ich tun gegen den Foxy? Ich hab das Rennen gehört, da wir ja die Tür zugemacht haben. Da war eine Chica da. Toll. Wunderbar. Alles drauf. Alles drauf. Wie kann man's ja machen, ne? Bin ja hier. Das Sündenbock. Das Sündenbock für alles. Jo. Das Sündenbock für alles. Puh, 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 Puh! Jeezus! Noch höre ich ja keinen Wenn ich keinen hören kann auch keiner kommen Normal Oder unnormal Maybe Maybe baby And do that Twist No Es kommt keiner Aber ich könnte mal gucken Jo Wir sind am Arsch We die Do you wanna die No Ich höre niemand Do you wanna die Die dreck so Die dreck so Aber wir haben den Fuchs überlebt Ist auch schon mal was Ne Ich hab doch gewusst Wenn man das Rennen hört Dann kommt die dreck so Legt er da eine Spur drin Dab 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 I can hear you Was ist echt mit den Kameras los What What the hell Wer kommt zuerst Scheiß Die wandern Jetzt geht eh gleich Wer die Schalter nicht mehr Wetten Kackt die wandern Kackt die wandern Die wandern Asshole Your little Son of a Bubeldubeldubbeldubbeldippel Dem dem Und er Und er ist ja weg Quieck Quieck Coole Sache Aber ich hab immer noch dieses ganz dumme Gefühl Mit den Kameras Mit den Lichtschalten Dass die irgendwann gleich mal nicht mehr funktionieren 100%ig Erst nach oben What the fool What the fool Ich trau dem Frieden nicht Weil ich höre Schritte Weil ich höre Schritte Aber ich Aber ich sieh keinen Doch Tch Kassier Ich Erst nach oben Tschüss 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 Er ist weg Erst nach oben Oh my god Tschüss Tschüss Let's do That twist Leute wenn ich Wenn es mich jetzt wieder ankackt Dann raste ich aus Mach jetzt sechs Uhr Sönscht Und ich weiß nicht was ich tu Dann sie wissen nicht was sie tun Mal quieken Mal quieken Yes Yes Last try And we survived Ja Mit dem letzten Versuch Mit dem letzten Versuch Thank god It's christmas Night five Night five High five Night five Ja Leute Aber ich werde jetzt für heute zum Ende kommen Nacht fünf wird es erst in einem weiteren Part geben Wow Nice Ich bedanke mich auf jeden Fall bei euch fürs zusehen Hoffe ihr habt ein bisschen spaß Wir haben ja jetzt gott sei dank die Nacht überlebt Ich freue mich auf jeden Fall schon drauf die Nacht fünf mit euch erleben zu dürfen Vielleicht kommen wir ja durch Maybe Wer weiß es schon Ah Kenas Kenas Ja Falls ihr es euch gefallen hat Oder ihr Anregungen oder sonstiges zu dem Thema hier habt Dann schreibt mir das gerne in die Kommentare Da freue ich mich wieder drauf Habt ein Like für mich übrig Dann dürft ihr es mir gerne auch geben Hilft mir Bei allem was ich hier tue Ansonsten würde ich mich freuen wenn ihr wieder einschalten würdet Bei Pietsch Schnibbel Schnabbel Five Rats and Freddy's From Poland Ich freue mich schon drauf Bis dahin Genießt das Leben Enjoy your life Habt Spaß miteinander Und bis zum nächsten Mal Ich sage Tschö mit euch Und Fingerniger Rotz Euer Rostiger Retina Danke und good bye Enjoy your life Wir sehen uns nächste Mal auf meinem Kanal mit dem nächsten Teil Und Night 5 Goodbye And thank you Goodbye Bye Bye Vielen Dank.